Plipperin ist ein Pokémon mit dem Typ Wasser, existiert seit der 4. Spielgeneration und ist die Weiterentwicklung des Starter-Pokémon Plinfar und entwickelt sich zu Empoleon. Plinprin ist ein blaues, pinguinähnliches Pokémon. Sein Körper ist hauptsächlich dunkelblau, besitzt aber ein teils hellblaues Gesicht sowie Flügelspitzen und Unterkörper derselben Farbe. Es hat blaue Augen und einen kurzen Schnabel, der nach oben in zwei ringförmige Auswüchse erweitert wird, die sich in seinem Nacken wieder treffen. Auf seinem Körper sind vier große knopfähnliche Punkte zu sehen. Wie echte Pinguine auch, besitzt es anstelle von Armen flügelähnliche Flossen. Seine Beine sind kurz und endet in drei zähigen Füßen. In seiner Shiny-Form ist sein Federkleid allgemein ein wenig heller, sein Rücken jedoch größtenteils schwarz. Plipperin erlernt Attacken verschiedener Kategorien, die meistens den Typen Normal und Wasser angehören. Zudem erlernt es im Zuge des Levelaufstiegs zwei Attacken, die seinen Schnabel einbeziehen. Durch seine starken Arme ist es dazu in der Lage, Bäume zu zerschneiden. Und wie alle Wasserstarter-Pokémon ist es mit genügend Zuneigung dazu in der Lage, von einem Attackenlehrer die Attacke Wassersäulen zu erlernen. Plipperins Fähigkeit ist Sturzbach, welche die Standardfähigkeit aller Starter-Pokémon des Typs Wasser ist. Besitzt ein Pokémon mit Sturzbach nur noch ein Drittel oder weniger seiner maximalen Kraftpunkte, erhöht sich die Stärke von Wasserattacken um 50%. Während die Kraftpunkte regeneriert, normalisiert sich die Stärke auch wieder. Seine versteckte Fähigkeit ist der Siegeswille, der seinen Angriff um 2 Stufen anhebt, wenn ein beliebiger Statuswert des Pinguins durch ein gegnerisches Pokémon gesenkt wird. Da Plipperin ein weiterentwickeltes Starter-Pokémon ist, taucht es nur in den Spin-Offs in der freien Wildbahn auf. Hier kann man es in Eis- und Wassergebieten auffinden. Es lebt allein entfernt von anderen und jedes von ihnen denkt, es sei das Bedeutendste unter ihnen. Seine Flügel schlagen so kräftig zu, dass es sogar Bäume umknicken kann. Im Eismeer sucht es seine Beute und jedes Plipperin geht davon aus, dass es so wichtig ist, dass sie keine gemeinsamen Gruppen bilden können und Einzelgänger bleiben. Und würdevoll schwimmt es durch das eiskalte Meer und singt mit einer Stimme, die dem Tosen der Wellen gleicht, wobei die Kraft seiner Flügel so unbeugsam wie sein Stolz ist. Bei seiner Entwicklung oder beziehungsweise bei Entwicklung von Plinfar über Plipperin zu Empoleon ist Plipperin die Weiterentwicklung von Plinfar und die Vorentwicklung von Empoleon. Durch die Entwicklung wird aus Plinfar, einem kleinen Baby-Pinguin, ein großer und kräftiger, voll ausgewachsener Pinguin. Weiterhin wird sein Kopf in jeder Entwicklungsstufe markanter, so bilden sich bei Plipperin gegenüber Plinfar zwei ringförmige Auswüchse am Kopf,